Also laut dem Wisch ist es der Typ. Servus, Herr Doktor. Hallo. Grüß di recht. Ich hoff, Sie wissen, warum Sie da sind. Ein Ihnen naheliegender Mensch hat sich Sorgen um Sie gemacht. Na ja, mei Alte sagt, in letzter Zeit sauf ich a bissel viel, aber das is ja bloß a Gaudi, oder? Das is hoffentlich bloß a Gaudi, oder? Ich versichere Ihnen, Herr Hansel, nach meiner Therapie werden Sie Ihr Leben mit ganz anderen Augen betrachten. Ich will Ihnen nur beibringen, Ihre Zeit vernünftiger zu verbringen. Na dann hau her. Zunächst einmal, was war im Moment Ihr tiefstes Bedürfnis? Starkbierfest. Schließen Sie mal zunächst Ihre Augen und stellen Sie sich Ihr letztes trauriges Ereignis vor. Sehen Sie schon, wie Sie reagieren? Na, Peter, stell das Bier sofort wieder weg. Sehr gut. Und warum soll er's machen? Das gehört mir. Nein, er soll auf den Alkohol verzichten und etwas Gesünderes nehmen. Na, na, tu das Limo aus de Händ, das gehört da net nei. Tu das weg! Ja, leck mich am Arsch, die Situation ist aber... Okay, ich seh schon, das hat alles so keinen Wert net. Also, wir machen das jetzt so. Ich nenn Ihnen ein paar Stichworte und Sie sagen das Erste, was Ihnen dazu spontan einfällt. Kapiert? Hau her, Meister. Heimat. Wirtshaus. Geburtstag. Bar. Urlaub. Minibar. Na, da haben Sie jetzt was net verstanden. Der Sinn der Übung ist, dass Sie etwas aus dem Kontext zusammenbringen. Oh, Kontext kann ich gut. Getränk. Weißbier. Lieblingsgetränk. Viel.